Wir stecken im Wandel, beobachten, losend, studierend, was wir sind, was wir tun, immer und immer wieder. Liebe Bündneri, liebe Bündner, die Kraft der Natur haben wir für unsere Zwecke eingespannt, aus Wasser Energie gewonnen. Leben ist in die Erde geflossen, hat alles verändert. Unsere Pioniertaten sind um die Welt. Wegen ihnen sind fremde Leute zu uns gekommen, sind unsere Freunde geworden. Der Weg, den wir eingeschlagen haben, geht steil durchruf. Strassen, Bahnen, Skilifte, Hotels, Industrie – wir entwickeln, sind erreichbar. Beobachten stolz, was man für eine Wirkung kennt. Zeit anhalten, das können wir nicht. Geben wir uns einfach so, wie wir sind. Wir wissen, von wo wir kommen, was uns stark macht. So werden wir wahrgenommen, für das sorgen wir. Wir setzen Zeichen.